Musik Katalog Nummer 15 Allorandance Schwarzbraunes Stutfohlen, geboren im April, abstammend von Fürst Romancier, Fly Society, La Tour. Dressur Ballerina aus bewährtem Mutterstamm, des gekörten und auf internationalem Grand Prix Spezialniveau erfolgreichen Rondoro Noblesse. Allorandance Großmutter ist keine geringere als die Stute Alexa, die nicht nur Bundessiegerin war, sondern auch das Prädikat Staatsprämienstute trägt. Der Muttervater ist der englische Vollblüter Fly Society von Fly Infect. Er war über mehrere Saisonen Dänemarks bestes Galopprennpferd und bringt dementsprechend auch sportliche Härte in den Pedigree. Bruder der Mutter ist der momentan so erfolgreiche, ebenfalls von Andrea Straub gezüchtete Rondoro Noblesse. Der gekörte Hengst ist aktuell unter Jennifer Hoffmann in Kalifornien siegreich bis Grand Prix Niveau. Die Katalog Nummer 15 Allorandance Mut zu Blut Dressur Ballerina ganz im Typ von Rondoro Noblesse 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 Vielen Dank.